Das war jetzt auch nicht, also das war jetzt auch keine Leichtigkeit, sich da aus dem OP zu holen, irgendwie um 4:30, ohne dass das irgendwer mitkriegt. Also das hätte ich dir vorher schon sagen können, wenn du das Ding da reinsteckst, dass das Konsequenzen hat. Ich weiß. Das hat sie, glaube ich, genauso kalt getroffen wie mich in dem Moment. Na gut, also kalt getroffen finde ich da jetzt eher ein bisschen gelinde gesagt, die Wortwahl. Also, weil es ja mit dem vollen Rüssel in dem Ding drin gesteckt und die mussten wir da abschneiden. Also, Ja. ich verstehe jetzt schon, dass sie da ein bisschen aufgelöst war. Und die war total aus dem Häuschen irgendwie.